Okay, wir spielen daham gegen Freiburg und die sind Fünfter. Ich schau gleich mal nochmal rein, was passiert ist. Und zwar ist Bayern Erster. Und die sind, also Erster werden wir nimmer. Wir könnten aber noch Zweiter werden. Und Freiburg kann an uns noch vorbeiziehen, wenn die zweimal gewinnen und wir zweimal verlieren. Okay. Auf jeden Fall sind wir Dritter. Und dritter Platz heißt, glaub ich, Champions League Qualifikation. Glaub ich zumindest. So, die spielen in Blau. Oh, schau, das Trikot. Okay, wer ist fit? Und heit, pass auf, heit mag ich mal Alvaro spielen lassen. Heit bin ich mal so frei. Trapp ist nicht fit. In der Innenverteidigung ist Westermann nicht fit. Oh. Und Ding bleibt auch draußen. Duru, dafür kommt Mancini und Sobiech auf die Ersatzbank. Links außen, da kommt Ochs. Ja, wir müssen das vielleicht umbauen. Und Mascherano. Lassen wir mal Rincon spielen, oder? Darf der mal. Dafür nehmen wir noch Tesche mit. Okay, passt. Okay, das vorletzte Saisonspiel von Hamburg und Freiburg. Und zwar in der Imtech Arena. Und beide Mannschaften können nächste Saison wahrscheinlich international spielen. Die Freiburger wahrscheinlich in der Europa League. Und für uns steht die Wahl noch aus, gell? Ob Europa League oder Champions League. Dafür müssen wir gewinnen. Chamberlain, jawohl, Chamberlain. Chamberlain, oh, geht vorbei. Aber war die erste große Torchance. Da bleibt er hängen. Mehmedi. Passt. Schmidt. Und Mancini klärt. Ja, nicht der Beste, gell? In der Innenverteidigung. Alvaro, der darf halt spielen, gell, weil er gegen Dortmund das Siegtor geschossen hat. Als Belohnung. Scheiße, Sissoko bleibt hängen. Darida. Chamberlain. Und der Beiser, der müsste sich mal ein bisschen beeilen, gell? Der trabt da durch die Gegend, als hätten wir schon 5:0 führen. Aber das ist noch nicht der Fall. Bis dahin ist noch ein langer Weg. Wenn überhaupt. Schuster. Sorg auf Mehmedi. Freis, erwischt er nicht. Und Alvaro, der Spanier. Scheiße, ich wollt den querlegen. Ich wollt den querlegen. Da warten zwo gestanden. Und Beister bleibt hängen. Der hat aber Pech. Okay, Ecke. Da schießt er nur mal in die Fresse, gell? Oh, vorbei. Wo hat der erwischt den? Und Rajkovic, das is vielleicht nix sicher, was der treibt. Den hätt er haben müssen. Der is größer als der anner. Und der Ochs rennt ihm zu. Ginter. Schuster. Und Mehmedi rennt. War nix. Is umgefallen. Er is umgefallen. Schwächeanfall. Hernandez. Sorg. Ja, Freiburg, tut mir leid. Ich hab keine Löcher im Netz. Das gibt's bei Hoffenheim, aber bei uns nicht. Alvaro. Scheiße, der Beister steht wieder nicht da, gell? Freis. War nix. Zum Glück haben die Freiburger nicht die besten Spieler, gell? Und nutzen solche Fehler aus, wo wir machen. Gegen große Mannschaften war das fatal. Schmidt. War nix, Freund, war nix. Und Chamberlain rennt, Chamberlain. Wer rennt mit? Wo is Alvaro? Ja, Freunde. Das muss ein bissel flotter gehen da unten. Chamberlain kann den nicht ewig halten, weil er bedrängt wird. Und das war abseits. Ich hab mir schon gedacht. War zu einfach gewesen. Jetzt haben wir dann noch ein Spiel, gell, in der Liga. Und dann ist die Saison vorbei. Das heißt, Transfermarkt, und da werde ich natürlich offline wieder ein bisschen rumschauen. Weil ich glaub, bei der Aufnahme dauert es zu lang. Da muss ich mal genau durchschauen, was wir so brauchen. Und wahrscheinlich kriegen wir ein Angebot. Und zwar von einer Nationalmannschaft. Zudem kriegen wir ein neues Jobangebot, ob wir bei Hamburg bleiben wollen oder ob wir den Verein wechseln wollen. Aber wir bleiben bei Hamburg. Auf jeden Fall noch zweite Saison. Und dann kann man ja bald nach der zweiten Saison vielleicht einmal den Verein wechseln. Mal schauen. Müssen wir schauen, was wir für Angebote kriegen. In die zweite Liga möchte ich natürlich nicht wechseln, nicht zwingend. Chamberlain, jawohl, der macht das. Chamberlain. Zudem möchte ich ja nächste Saison nochmal Chamberlain erleben, gell? Wenn der mal eine ganze Saison spielt. Denn der spielt super. War grad wieder der Beweis. Ich bin ja gespannt, was wir kriegen an Nationalmannschaft. Ob wir vielleicht gleich eine gute kriegen oder irgendwie eine kleinere. Dann können wir nämlich zwischendrin immer mal wieder Ding spielen. Ein Freundschaftsspiel. Okay, das war die erste Halbzeit. Wir führen verdient mit 1:0 durch Chamberlain. Wobei der schon zwei Tore schießen können hätte. Und wechseln wollen wir nicht. Es bleibt so. Das ist ja dann WM, gell? Also nach unserer Saison dann. Weil wir schon im Jahre 2014 spielen. Wenn wir davor schon die Ding gehabt hätten, e Nationalmannschaft, dann hätt ma nämlich schon Ding spielen können. WM. Die können nämlich dann noch spielen. Aber wir kriegen erst dann nach der Saison e Ding. Nationalmannschaft. Also nach der WM. Und 2015 steht ja nix an. Schuster. Freis. War nix, das war nix. Diekmeier. Sissoko, ja, der müsst nächste Saison auch e bissel mehr Gas geben. Er war zwar nicht schlecht in dem halben Jahr, aber da ist noch Luft nach oben. Auf jeden Fall. Chamberlain. Chamberlain. Scheiße. Da ist der Ochs aber in die Vierer gegangen. So, wieder Chamberlain. Gut gemacht. Aber da war einer z'vei. Da war einer z'vei drin gestanden. Bleib da, nicht weglaufen. Ja, da hat Chamberlain mal nicht aufgepasst. Passiert ihm auch mal. Ansonsten spielt er ja gut. Kann man uns nicht beschweren. Scheiße. Mehmedi. Das wird nix, Freund. Muss früher aufstehen. Oh, schau, der Ochs. Das ist vielleicht der Hirsch. Ja, der Diekmeier muss mal zurennen. Das dauert zu lang. Aber gut, die Freiburger machen auch ihre Fehler, gell? Die sind auch nicht fehlerfrei. Die wechseln schon. Moment einmal. Der wär mal. Möcht auch wechseln. Und zwar Van der Vaart geht runner. Dafür kommt Carvalho. Und wie schaut's aus? Kann Ilicevic rechts spielen? Kann er. Gut. Darf er. Tesche kann das sogar defensiv spielen, gell? Tun wir den da rein. Rincon war nicht so besonders. Wie gesagt, der muss auch mal vielleicht den Verein wechseln. Bei uns hat er da keine Hoffnung mehr. Keine Zukunft. Denn die krempelt den HSV um. Van der Vaart. Chamberlain. Scheiße. Rabiat hat er ihm den Ball noch genommen. Schön. Wie unverschämt. Kriegt er zurück. Scheiße. War aber e gute Chance, gell? Schön ausgespielt. Chamberlain tut wenigstens was. Substitution on the field. Number 23. Number 23. Und es kommen die frühesten Spieler bei uns. Wird Zeit. Coming on the field, number 14, number 11, number 37. Fernandes. Und Alvaro, kimmt der da? Oh nee, wahrscheinlich net. War der anner schneller. Ja, Mancini. Rabiat. Rabiat und holt sich die gelbe Karten ab. Dem kann ich nächste Saison aa keinen Platz garantieren, gell? Also in der Mannschaft überhaupt. Stammplatz sowieso nix. Kann sein, dass er den Verein verlässt. Wir werden da die Sache umkrempeln. Wenn wir Champions League spielen, brauchen wir bessere Spieler. Wir kriegen zwar nicht viel, weil wir nicht so die Millionen haben. Aber ein, zwei gute Spieler müssen schon kommen, gell? Mindestens. Das hat er Sach. Vielleicht kann ich mir sogar was ausleihen. Einen guten Spieler auf Leihgabe. War da was. Da bei Geld sparen. Für ein Jahr geht das schon. Da war er genau, ha? War er da so genau? Okay. Ist genehmigt. Und wir haben noch knapp 3 Minuten plus Nachspielzeit. Und es gibt wie viel? Wie viel später noch? 2 Minuten, das geht ja noch. Das geht ja noch. Oh, den darfst du nicht durchlassen. Hau den um. Okay, wir gewinnen. Und zwar durch das Tor von Chamberlain. Verdient.